Dum, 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 dum. Kultur. J.R.R. Tolkien, Durins Lied. Die Welt war jung, die Berge grün, als fleckenlos der Mond noch schien. Nicht Berg, noch Tal, nicht Strom, noch Land war da zu Durins Zeit benannt. Er gab den Dingen Namen und Stand, trank ersten Trunk vom Quellenrand und sah im Spiegel Widerschein von Sternen, Gold und Edelstein, sah sich zu Häupten eine Kron aufblinken und verschatten schon. Die Welt war jung, die Gipfel frei, zu jener Zeit, die längst vorbei. Die mächt'gen Herren von Nargothrond und Gondolin sind längst entthront und leben westlich, fern und weit. Die Welt war schön zu Durins Zeit. Die Felsengründe waren sein, mit Gold verziert und Edelstein und silbern köstlich ausgelegt, das Tor von Runenkraft geprägt. Und tausend Lampen aus Kristall verströmten Licht allüberall. Ein hellres fließt nicht in die Welt von Sonne, Mond und Sternenzelt. Der Hammer auf den Amboss hieb, der Stichel grub, der Meißel trieb, geschärfte Schwerterklinge sang, der Reichtum wuchs bei jedem Gang. Von Amethyst, Beryl, Opal, Metallgeschupft war voll der Saal, von Panzerhemden, Schild und Speer die Borde in den Kammern schwer. Tief unter Tage, nimmer müd, sang Durins Volk so manches Lied, zu Harfen, Flöten, ohne Zahl, am Tore grüßt Trompetenschall. Die Welt ist grau, der Berg ist alt, die Essen leer, die Aschen kalt. Kein Harfner singt, kein Hammer fällt. Das Dunkel herrscht in Durins Welt. Sein Grab liegt unter Schatten da, in Khazad-dûm in Moria. Die Sternenkrone glänzt vom Grund des Wassers noch zur Tagesstund. Tief ist der See, der sie begräbt, bis Durin sich vom Schlaf erhebt.